So. Geb ma der, da gehst doch glauben, wo ma hingehn mit der Funkzone. Da kann ich ja fast net aus. Will das jemand haben? Ich treff nix. Der hat ja gar keine Ohren gehabt jetzt. Der hat so überhaupt net mitgekriegt, dass wir da umeinander gesteppt haben. Hä? Wo is denn der hie? Muss doch net einfach in Luft auflösen. Was is denn mit dem? Aber egal. Wir haben jetzt erstmal Ausrüstung. Dann verbieseln wir uns ein bissel aus der Hauptzone. Scheiße, ich hätt gern die da. Ich muss gleich Modern Warfare nochmal nei starten. Das gefällt mir net so ganz, wie das läuft. Das irgendwie, das Reizoomen, das ruckelt mir zu sehr. Fuck, wir müssen ganz schön weit. Ah, war net laffe, laffe, fahren, ich glaub, wir fahren. Gas kommt. Fahrt der durch? Der fahrt durch. Den lassen wir fahren, weil rausschießen können wir net, bevor ich mich wieder überrollen lass. Lassen wir ihn lieber erst einmal fahren. Aber der möchte da vorn. Oh, der geht da zu die Häuser. Der ist ausgestiegen. Bin mir net sicher, aber ich glaub, der hat uns gesehen. Ich muss net mit aller Gewalt pushen. Jetzt spielen wir ein bissel auf Win und net auf Reilaffe, sterben. Wo ist er? Ja, er hat uns gefunden. Okay. Ich hab ihn nicht gesehen bisher. Präventivgranaten und weg. Ich glaub, ich mach dort zu die Silos. Das ist das Einzige, was mir als sinnvoll erscheint. Weil unter die Autobahnbrücken geh ich nimmer. Bin ich letztes Mal schon wieder zusammengefahren worden. Da ist einer gestorben, da liegt der Sniper. Gib, gib, gib. Ah! Das ist doch schon wieder Käse, lass mich. Ja, genau, mit dem Raketenwerfer da schon wieder auf uns schießen. Der Hamme. Jetzt wo ich gern. Du kannst mich mal. Wir müssen nicht allzu weit, das ist der Vorteil. Ja, den hab ich gesehen. Der geht nach hinten. Scheiße, krieg ich nicht. Muss ich aber auch verpissen. Schnell da rein. Okay, hammer. Mama, ich hab Puls. Wo ist mein Doppelherz? Da vorne ist einer. Shit. Einer ist da drin. Der andere hockt hinterm Silo. Das Gas weitet sich aus. Der hockt da drin. Sicherheitszone verlegt. Ja, die müssen zu mir. Der kommt raus. Jawoll! Wir haben unseren Sieg! Da ist er, der On-Stream-Sieg. Easy.